Ja, du hast Guess! Boah, 5000 Punkte. Wer ist es, hä? Wer ist es? GeoGuessr, No Move, eine Minute Zeit, Famous Places und Abfahrt. Ich gegen meine Freundin und Ayla. Ist es New York? Ich kann nicht bewegen. Enter here. Sky. Skydeck Open. Wo ist das? Denke New York. Ich denke New York, aber ich bin mir überhaupt nicht sicher. Es könnte auch irgendwas anderes sein. Und dann einfach Sky irgendwas. Nee, das ist falsch hier. Aber ich sag einfach, wir sind hier irgendwo. Ist falsch. Ist falsch wahrscheinlich, aber hoffentlich wenigstens ist New York. Bitte komm, gönn. Also noch eine Sekunde. Ja, okay, Digga, es war Chicago. Hä? Restaurant Café Bleu. Café Bleu. Frankreich? Café Estival. Wo ist das in Frankreich? Ey, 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 ey. Ist das. Keine Ahnung, Mann. Wahrscheinlich nicht in Paris, oder? Ich sage in Amiens oder Rouen. Oder Reims. Keine Ahnung. WTF. Wenn es jetzt wirklich in Dings ist. Wenn es jetzt wirklich in Dings ist. Ich sag Rouen. Église. Könnte hinhauen. Egal, scheiß drauf. Falsch. Mein Montpellier. Ey! Nee, war in Paris. Ja, moin, Digga. Ey, jetzt, wo soll ich wissen, was das ist? Europa aber? So wie ich das sehe, ist das Europa. Doch, ist Europa, aber ich weiß nicht wo. Berge im Hintergrund. Ich sag wieder Spanien oder Frankreich. Es ist in Verona. Ja, ich sag hier. Keine Ahnung, Mann. Es war in Madrid. Oh mein Gott, Digga. Das war so schlecht. Es war wirklich so schlecht, Digga. Also es ist wirklich ganz, ganz schlimme Nummer. Jetzt. Skydeck. Nochmal dort? Das ist der genau gleiche Ort, oder? Willis Tower. Willis Tower, das ist nochmal Chicago. Warum kommt zweimal dieses Skydeck? Aber wo ist das? 360 Chicago. Ich sag dort. Ich sag dort. Scheiß drauf, wir gehen rein. Abfahrt. Ja, ein Kilometer daneben. Immerhin, ich war sehr, sehr gut. Ein Kilometer daneben. Kennt man das? Nächste Runde. Bright Angel Trail, Phantom Ranch, Plateau Point, Tonto East, Don't Suffer, Hike Smart. Death Valley? Vielleicht? Death Valley. Aber wo ist das Death Valley? Ich glaube, das Death Valley ist hier irgendwo in Kalifornien mäßig. Aber wo? Death Valley National Park. Hier irgendwo. Death Valley National Park und dann sage ich in Grapevine Peak. Ne, hier irgendwo hier drin. Hier Salt Creek Trail. Hier, boom. Okay, scheiß drauf, Digga. Das ist wirklich so peinlich, Digga. Das war im Grand Canyon. Also wirklich ganz schlecht. Wirklich extrem schlecht war diese Runde. WTF. Ich habe sehr reingeschissen und es war sehr peinlich. Also jetzt seid ihr Bist dran. du auf den Zweimal. Thron? Ne, ich kann hier Zusammen. bleiben. Ja, ihr müsst zusammen, ja. Sorry. Ihr müsst zusammen, ja. Was muss ich? Los. Ah, jetzt fängt's an. Eine Ah, Minute Ah, jetzt. pff. Ich sehe Eine Minute Zeit. Oh, die hat eine hässliche Tasche. Oh meine Scheiße. Schau mal den Bus an. Da Enter here, Sky. Zoom mal. Zoom mal nach. Ich glaube, es ist Kanada. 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 Ihr müsst selber auswählen. Schau mal, Keine Ahnung. sind die Leute dick? Nee. Schau mal das Auto. Auto, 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 Auto. Man kann nichts lesen. Wie lange haben wir noch Zeit? 13 Sekunden? Ja, du, Kanada, Toronto oder so. Toronto, eine große Stadt. Mehr rechts. Warte, nein. Ja, irgendwie ist das eine große Stadt. Ja, du Nein, nein, nein. Klick. Guess! Habt ihr geklickt? Wo Null war's? Punkte. Doch, ihr habt, Doch. glaube ich, geklickt Ah. irgendwo. Was nicht Kanada? Doch? Ihr habt was geklickt, aber ich weiß nicht, was ihr Chicago. geklickt habt, Digga. Oh, okay. Frankreich. England. Was ist? Café Bleu. Frankreich. Ouais. J'avais raison. Café Bleu, France. Bretagne. Steht da? Café Bleu. Was steht da? Café Bleu. Ça, c'est la France. Ouais. On est d'accord? Oui, je suis d'accord. Alors vas-y, on va en France. Et puis c'est un peu au nord. France, ouais. Lyon. Rennes. Non, plutôt Rennes. Ouais, Rennes. Allez. On fait random. C'était Montpellier. Vor Es war Ort. Paris. Irgendwas vor Ort von Paris. WTF? Ja, aber wir waren nah. Okay. Okay. Es ist mega schwer. Wirklich. Das sind keine Orte, die man kennt. Hallo. Kann man nicht bewegen. Wirklich nichts bewegen kann man. Aber Europa. Europa wegen dem Schild, ne? Spanien. Nee. Wien. Nee, wo hat's Sandstein? Keine. Europa. Spanien, ja. Italien. French, Hey, nicht French- Chat lesen. French Hallo. Baguette. Nicht Chat Frankreich. lesen. Nicht Frankreich. Chat lesen. Nein, Spanien, Spanien. Hey. Chat Jetzt weg. ein bisschen im Norden, glaube ich. Oder? Es hat keine Palmen. So eine Stadt. Ja, genau, das ist die Sehenswürdigkeit. Ja, aber wo Achtung. sehen wir die Punkte? Ja. Hier. Wo war's? In der Nähe von Madrid. Wir waren nicht schlecht. Wo habt ihr Wir waren geklickt? gut. Wo habt ihr geklickt? Gut. Wo habt ihr geklickt? Zarella. Zaragoza. Sie. Das ist. Sky, das ist wieder der gleiche Ort. Das ist Chicago, das ist der gleiche Ort. Ich weiß es Das nicht. ist der gleiche Ort. Vorhin stand auch das. Das ist der gleiche Ort. Chicago. Chicago. Das ist der gleiche Ort. Ich erkenne das. Was? Ich Ja, erkenne das. Warum schaust du mich Sky, an? Sky. Ja, ich weiß, was du meinst. nochmal. Ja. Irgendwo da, Sky. Irgendein. Ja, mitten in der Stadt. Im Downtown. Downtown, schau mal, Downtown. Einfach irgendwo. Chinatown ist es wahrscheinlich nicht. Hm. So. Ja, das war schon da. Oha. Ja? Das war wirklich Perfekt, weißt du? Ja, ich war näher. Was? Was jetzt? Das ist Nein, Peru. warst du nicht. Plateau, das ist wieder Französisch. Phantom Ranch. Tonto, Phantom Ranch. Aber das ist nicht Amerika. Ah ja, hier. Don't suffer. Was steht da oben? Ganz oben. Grand Canyon. Grand Canyon. Grand Canyon. Das ist Amerika. Ganz links. Grand Canyon, ja. Bei Los Angeles. Hier unten, ja, da. Da. Jetzt noch ein bisschen, nein, nicht ganz in der Nähe von Los Angeles, kannst du ein wenig kleiner machen. Jetzt müssen wir hier in den Ecken schauen, da so ein bisschen da. Ja. Was ist das? Ich hab nicht geklickt. Kannst du nicht sagen, wenn die Zeit Nein, ich hab's nicht, abläuft? ich hab's auch nicht gecheckt. Mann. Aber es war Grand Canyon. Ja? Abfahrt. Oh mein Gott, schon wieder etwas, was ich nicht weiß. USA? Warum sollte ich das wissen, wo das ist? Irgendwo im Norden der USA. Irgendwo im Norden der USA. National Park. Hier irgendwo ein National Park. Ein bekannter National Park. Wie heißt es schon wieder? Olympic North Colville National Park. Kuching Superior National Forest. Keine Ahnung, Alter. Ich sag hier irgendwo auf dieser Seite, aber ich kann euch nicht sagen, ob das stimmt oder nicht. So, ist es hier oder ich sage ja hier bei Seattle. Hier. Oh, ja, moin, Digga. 800 Kilometer daneben, 6 Punkte, Digga. Yellowstone, natürlich. Hey, natürlich war es der Yellowstone, Digga. Ey, jetzt ist es so zum Kotzen, Mann. Oh. Berlin, oder? Ja, das ist Berlin. Unten, ganz unten dran beim Brandenburger Tor, oder? Das ist das Brandenburger Tor. Und dann hier, Siegessäule, genau. Da. Aber ich will jetzt noch genau die Ausrichtung haben. Also hier, wir sehen, die Siegessäule ist bei uns im Westen. Die Siegessäule ist bei uns im Westen, dann sind wir hier. Dann sind wir hier, aber so. So mäßig, ja, so mäßig. Also wir gehen rein, Baby, wir gehen rein. Boom, Alter, 5000 Punkte. Wer ist es, hä? Wer ist es? Ich bin's. Tim, Digga, let's go. Sheraton. Kann ich nicht lesen. Niagara Falls? Niagara Falls? Wahrscheinlich, oder? Niagara ist doch hier irgendwo. Niagara, wo sind die? In Quebec? In Montreal? Nee. Sind die hier? Wo sind die Niagara-Fälle? Scheiße, Mann. Hier vielleicht? Nee. Ja, egal. Oh mein Gott, warte, was? Es war in Toronto. Hier steht's ja. Ey! Aber ich war richtig. Ich war richtig, Digga. Ich war richtig. So, nochmal. Barcelona. Barcelona, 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 Barcelona. Barcelona, die Sagrada Familia. Hier, zack. So, also. Und die Sagrada Familia ist, wenn ich so schaue, ist sie so ein bisschen Nordwesten. Nordwesten. Also bin ich auf dieser Seite der Sagrada Familia, so hier, dann müsste hier hinter mir ist gerade eine Straße, die reingeht. Dann bin ich hier. Dann bin ich hier irgendwo. Also Abfahrt. Guess. Wirklich sehr schlecht. Nächste Runde. So eine Scheiße, Mann. Nochmal hier. Ey, aber das nervt. Wenn zweimal das Gleiche kommt, wie dumm ist das? Wie dumm ist das eigentlich? McDonald's ist hier und ich bin gerade eigentlich an der Ecke. So hier mäßig. So. 5000 Punkte. Wir sind da. Baby, let's go, baby. Wir gehen rein, baby. Start the game. Ja, let's go. Let's get it started. Es ist Niagara Falls. Nein, Amerika. Das ist Great. Nein. Also America auf jeden Fall. Amerika? Aber so ein Nationalpark, Yellowstone. Ja, vielleicht. Wie zoomt man? Zoom mal mit den Dings. Rad. Ja. Aha. Das ist Amerika, ja. Aber man kann nichts bewegen, ne? Nein, du kannst nicht laufen. Aber das ist Es Yellowstone. ist irgendein. Was? Ihr müsst reingehen, nicht vergessen. Oh. Noch 21 Sekunden, okay. Aber ich kann nicht schnell. Wo ist Yellowstone schon wieder? Mach irgendwo. Da wäre der Grand Canyon. Einloggen was, einfach drücken. Einloggen, einfach drücken, ja. Ja, war nicht schlecht, war nicht schlecht. Yellowstone war richtig, aber ihr habt es halt nicht gefunden. Pfeifett. Weiter? Geht's. Pfeifett. Okay. Berlin, neben Brandenburger Tor. Also so die Straße entlang. Mach ja, mal, ja. Da war ich, da war ich, da Da war ich, da war ich. Ich schwör, ich schwör, ich schwör, ich schwör. Mach die Map größer. Wo ist das? Wo ist Berliner Mauer? Wo ist Mach plus. wo Oder plus? Nee, nicht plus, Nein. sondern das als Pfeil oben links. Wo ist Brandenburger Tor? Siegessäule. Siegessäule. Es ist Siegessäule. Wo ist die Siegessäule? Es ist die Siegessäule. Ist die da? Die Siegessäule. Brandenburger Tor, Siegessäule. Da. Ja. Da. Was? Stimmt nicht. Das stimmt? Doch, stimmt. Ja, es Ja, aber ihr habt 2 Punkte verpennt, weil ihr nicht am richtigen Platz seid, genau. Nein, es war dort. Ja, aber du bist trotzdem weiter weg als ich. Du bist wie viel Meter? 55, ich war Nein. 6 Meter daneben. Scheiße. Du bist ein Pepeger. Das ist Niagara Falls. Ja. Wo sind die Niagara? Toronto. Toronto? Ja, die sind da unten. Genau, Niagara Falls da. Ja. Oh shit, Jungs. Warte, wir müssen ihn jetzt Hier, überbieten. Foto. Hier, Foto. Weiß ich Da, nicht. hier. Weiß ich nicht. Hier, Aber da. geh noch näher. Geh noch näher. Wo, aber wo? Aber hier. Aber hier, Foto. Oder hier vielleicht der Therapeur Point. Da, aber hier ist ein Foto. Ja, aber das ist mitten im See. Fireworks. Oder dort. Komm, hier. Okay. Ah. Nee. Oha. Ah doch. Oh doch, wir sind perfekt. Sehr gut, Ja. Wir ja. sind, ey. Ja, Ey. ich wusste nicht, wo sie sind. Ja, shame on you. Das ist Barcelona. Barcelona, Sagrada Familia. Also jetzt, wenn du siehst, schreien. Da. Da. Aber wo sind wir? Schau noch mal rum. Hm? Bisschen So. vorne. Also so vorne links. Aber mach noch Vorne mal ist so einen Rundgang. Habe ich Zeit? Ja, Ich 22. kann keinen Rundgang machen. Habt ihr schon was geklickt, ja? Oder? Nein. Ich klick mal. Wo ist da? Da. Ja. So, hier. Irgendwie da. Ist das geklickt? Oh nein, ich Ja. muss noch gegessen. Nein. Klick, also ist schon gut. Ich denke, das ist es. Okay, dann machen wir das. Hä, welchen sind wir? Wir sind. Den Ah. äußeren. Scheiße. Den. Nee, das bin ich. Nein, wo sind wir? Da, Ihr seid Anne. viel weiter weg. Ach, Du hast komm so on. rausgezoomt. Nee. Doch, du warst so rausgezoomt. Nee, ich hab da geklickt. Ich schwör. Nee. Ich schwör. Nee. Gell? Nee, weiter. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt einfach nicht. Das ist nochmal Du das Gleiche. cheatest. Nein. Das ist wieder, also wirklich lame, diese Runde. Ja, ich weiß. Aber Real Talk, Wir sind Jetzt, besser. jetzt Ihr seid müssen gut. wir näher. Näher. Aber ich habe hier geklickt. Ja, Ja, das näher, war- du näher, musst näher, näher noch näher, ranzoomen. näher, Ah, das ist Schau nicht mal. jetzt, das ist nicht das Gebäude. Nein! Geh rein. Näher, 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 näher. Ah, ja, sorry. Ja klar. Hier. So. Hier. Ja, warte, hier ist eine Ampel. Nein. Doch, hier. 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 Wo? Immer hier. Da. Noch, ja. Da. Ja. Ah, Bei der Pendejo. Bei der anderen Ampel. Wir haben trotzdem gewonnen. Wir haben gewonnen. Ja, diese Runde habt ihr gewonnen, Wie ja. viel hattest du? Irgendwas bei 15.000, ja. Wir hatten 20. Ich hab Dings verkackt. Yellowstone und Niagara. Niagara Falls, ja. Letzte Runde? Ich glaube schon, ja. Let's go, baby. Eine Minute Zeit. Famous Places und wir sind drin. Das ist wahrscheinlich Versailles. Aber not sure, dog. Oder ist es Schönbrunn? Geh mal kurz nach Versailles. Chateau Versailles. Sieht ihnen nicht so aus, oder? Ich mach mal den Marker kurz mal hier hin. Doch, könnte schon sein. Könnte schon sein. Und das hier ist im Süden. Süden, ja doch. Doch, könnte schon gut sein. Aber ich gehe nochmal nach Schönbrunn. PPS? Nee, was ist das für ein Ort? Ah, ist eh fertig. Ja, 5000 Punkte, Digga. Holy shit, baby. Nächste Runde. Schiefe Turm von Pisa. Wo ist Pisa aber? Das ist ein kleines Problemchen. Pisa. Pisa und Torre de Pisa. Hier. Hier ist so eine Kreuzung. Nein, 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 nein. Was ist das für ein Typ, Digga? Digga, stellt euch vor, das ist dieser TikToker, der so Subway-Videos macht. Er ist einfach hier in Pisa auf ganz entspannt. So, egal. Also hier so tang tang. Ich glaube, wir sind dann so mäßig hier. Hier geht auch eine Straße nach hinten. Ja, dann sind wir so hier. Mäßig Abfahrt. Boom, Alter, nochmal 5000 Punkte. Ich bin's, Tim. Nächste Runde. Downtown New York am Times Square. Also, jetzt muss ich kurz überlegen, wo wir hier sind. Times Square, okay. Also, hier ist Swatch zum Beispiel. Swatch, wo ist Swatch? Die Straße, die verläuft so Norden, Süden. Das ist so das hier. Broadway. Ich weiß nicht genau, wo. McDonald's ist aber nicht hier. Forever 21, wo ist das? Oh mein Gott, das war schlecht. Das war wirklich ein bisschen schlecht. Immerhin, immerhin, Digga. Atter, Idisina, denn Dänemark, Schweden. Oh mein Gott, was? Also ganz oben steht die schwedische Flagge. Ganz oben ist die schwedische Flagge. Kong Oscar. Lat under Aren, Atter, in die Set. Schweden. Schweden. 100 pro. Ja, muss fast Schweden sein, weil ich denke, hier oben ist die Flagge von Schweden. Schweden, Stockholm und dann am Fluss. Hier geht auch noch ein Fluss nach hinten. Aber wo, warte mal, wenn ich hier nach außen schaue, dann schauen wir eigentlich direkt in den Westen. Aber das stimmt dann so nicht. Das ist dann so falsch. Ja, war falsch, aber war in Stockholm. Okay, let's go. Huli. Garden and Glass. Ich kenne das überhaupt nicht. Was macht die dort? Hä? Was macht die? Was sucht die dort? Hat die was vergessen oder was? Nee, ich weiß nicht, was es ist. Ich denke, ich habe gedacht, es sei irgendwie ein Dings. Ich habe zuerst gedacht, es sei irgendwie in Brüssel. Aber ich denke, es ist falsch. Aber ich sag trotzdem Brüssel, weil ich habe keine andere Ahnung. Ich habe keine Ahnung. Ich habe real talk keine Ahnung. Botanik. Ich sag hier Botanik oder Atomium. Botanik. Zack, das Atomium. Aber ich glaube nicht, darum sage ich jetzt einfach Abfahrt. War falsch, war in Seattle. Oh mein Gott, Digga. 19.900 Punkte. Ich denke, es ist möglich, dass ich das nochmal verliere, Digga. Oh Mann, ich hole die jetzt nochmal. Oh. Sanssouci. Stuttgart. Geh mal rein. Ja, aber ich weiß nicht mehr, aber ich sehe nichts. Warst du gut in dieser Runde? Hallo? Hä? Donauer? Ich sag noch nichts, ich darf noch nichts droppen. Wo ist das no Sanssouci? Nicht mehr lange Zeit. Nein, ne? mach ich nur 2 Sekunden, 2 Sekunden! Aber wer ist- Versailles! Das sieht französisch aus. Ja, peinlich. Das war Das ist Pisa. Ja, Easy. Italien. Aber wir haben Peace. zu wenig Zeit. Was zu wenig Zeit, man, längstens Wo? genug Zeit. Aber dann stehen wir hier. Da bei dem Hier. Ding. Nein, Oder? bei dem Ding, oder? Da. Das ist das da. Ja. Oder? Mach näher. Doch, das ist Fontana de Putti. Okay. Und wir sind Ja, hier. dann stehen wir da. Spot on! 5000, GG. Spot on. Das ist Aber hatte ich auch. Ja, Ey. ziemlich- Ich war noch näher, schaut mal. Ah, Times Square. Ja, aber Times Square ist da, oder? Aber die ist lange. Sehr lang. Geh mal auf Times Wir Square. Müssen Swatch Shop. Swatch. Swatch. Wow, wir müssen es finden. Da ist Downtown. Times Square. Wo ist fucking? Entschuldigung, wo ist da Times Square? Mach einfach schnell irgendwo, es ist 10 Sekunden. Mach irgendwo, mach irgendwo, mach irgendwo, mach irgendwo. Schnell, schnell, schnell. Oh, wir sind so schnell. Habt ihr nicht geklickt? Doch, wir haben geklickt. Doch, gut. Aber gut, es gut. ist nicht Times Square. Hat nicht mal in Times Square gefunden? Nein! Oh mein, du warst schon dort. Ja, aber. Das ist wirklich peinlich. Nein! Schau mal, wo ich war. Ja, es war viel. Ich dachte, es sei eben näher von Downtown. Ja, gut, dann weiter. Scheiße. Oscar. Tessin. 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 Nein, lass uns nicht verwirren. Das ist nicht Tessin. Mit Betrag, aber Kroatien. Nein, mach mal da. Nein, das ist. Was ist das? Was ist das? Aber schön, oder? Was ist da, was ist Was da, ist was das? ist für eine Flagge? Da. Was ist das für eine Flagge? Ich Was ist weiß das? es nicht. Ich muss rauszoomen wieder. Was ist das? Was ist da? Oh, was ist das? Schweden? Das Aber ist da hat's Schweden. alle. Scheiße. Was ist das? Tickets. Vielleicht Tschechien. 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 Vielleicht Budapest, nein. Budapest. Prag. 5 Ja. Sekunden. Ah, oh mein Gott, da, da. Stockholm. Das Ja. war Schweden. Das war fake. Das war fake. Das war fake. Was ist das? Oh, Oh, sie was postet. macht die? Keine Ahnung, was die macht. Das habe ich auch gefragt. Was ist das? Singapur. Singapur. Nee. Amerika. Ich weiß, ihr habt Das ist keinen wieder blassen Toronto Schimmer. oder Die sehen so. europäisch aus, die Menschen. Das ist wieder Toronto mit so einem Turm. Fernsehturm. Wo ist der Fernsehturm? Ja. Geh zum Tower. Einfach mal klicken. Aber jetzt können wir weitersuchen. Nein, noch nicht gegessen. Okay. Was könnte es sonst sein? Keine Ahnung. Wir Okay. essen einfach. Seattle. Haben wir Ja, verloren. das war schlecht jetzt. Ich hatte Was hattest du? 20.000, glaube ich, Punkte. Ja, aber ihr seid auch weniger gut als ich. Nein. Das hat man rausgehört, dass einfach weniger Wissen da ist, weißt du?